Wenn man da in der Position ist, zu helfen, also und da jemand gegenüber sitzt, der keine Hilfe bekommt, dann muss man das halt machen. Ja. Und damit meint Arzt Olivier Ballot zwei Menschen, die ihm ans Herz gewachsen sind. Der heute 14 Jahre alte Ali und sein Vater Passim al-Massoudi. Vater und Sohn kommen aus Bagdad. Die Hauptstadt des Irak wurde für sie die Hauptstadt des Schreckens. Dort haben sie die geliebte Ehefrau und Mutter verloren. Vor rund 8 Jahren kamen Vater und Sohn über Umwege nach Hessen. In eine Unterkunft ähnlich wie diese. Ganze 8 Jahre lang in einer Unterkunft, die eigentlich nur dem Übergang dienen sollte. Und es ist wohl ungefähr die Hälfte von dem Raum hier und da drin noch Toilette und Waschbecken. Und genau, das ist ja auch nur als Übergangslösung eigentlich gedacht. Und es gibt auch wohl auch nur warmes Wasser für begrenzte Uhrzeiten. Und genau. Ja, und dann ist natürlich auch so, mal unabhängig davon, ist natürlich die medizinische Versorgung, für die ich verantwortlich war, die war halt quasi so, Therapie verabreichen, dann geht er nach Hause, das ist 60 Kilometer entfernt. Kennengelernt hat der Arzt die beiden vor knapp 2 Jahren in der Uniklinik Frankfurt. Da war Olivier Ballot noch Oberarzt. Vater und Sohn im Wartezimmer, wo nichts passierte. Nachdem ich dann gehört habe, okay, der wurde 3-4 Mal weggeschickt und der hat eine metastasierte Krebserkrankung, habe ich gesagt, okay, ist jetzt auch nicht das erste Mal, dass ich einen Patienten habe, der kein Deutsch kann. Dann habe ich gesagt, okay, lerne ich die beiden mal kennen. Ja. Und dann habe ich halt gehört, dass sie zusammen geflüchtet sind aus dem Irak. Dann habe ich halt gedacht, okay, dann haben die ja schon einiges zusammen durchgemacht. Dann mache ich jetzt halt einfach die Übersetzung mit dem Sohn. Hauptsache, die Krankheit wird behandelt. Und das war so der erste Kontakt. Der Arzt handelt. Inzwischen in seiner eigenen Praxis will Olivier Ballot den beiden nicht zumuten, immer wieder von der Unterkunft in Bad Soden-Salmünster in seine Offenbacher Praxis zu kommen. Eine nahegelegene Wohnung muss her. Die Bürokratie fährt ihre Krallen aus. Aber der Arzt lässt nicht locker. Zig Gespräche mit Behörden und Papierkrieg am Schreibtisch. Und wir sind hier umgezogen, weil es näher ist als Bad Soden. Außerhalb der Arztpraxis ist für Olivier Ballot noch lange nicht Schluss. Er spricht mit Familie und Freunden. Dadurch kommt er für Ali und seinen Papa an eine Dachgeschosswohnung in der 5. Etage ohne Aufzug. Egal, der Freundeskreis schleppt an einem Wochenende erst einmal die nötigsten Sachen hoch. Meine Schwägerin hat hier die ganze Einrichtung quasi gemacht. Dann haben wir Sachen von Ikea bestellt. Wir haben meinem Freund Fedja Sachen von eBay Kleinanzeigen besorgt. Sind durch ganz Rhein-Main-Gebiet hin und her gefahren. Ja, dann machen wir hier weiter im Wohnzimmer. Ne? Couch und Bett. Jetzt, wo ich es erzähle, fällt mir es auch ein. Das ist von der verstorbenen Mama des Vermieters. Gott segne sie. Genau, das hat sie uns kostenlos quasi der Sohn dann zur Verfügung gestellt. Genau, könnt ihr auch mal hier kurz schauen. 5. Stock ist natürlich anstrengend, aber wir haben hier wirklich eine tolle Aussicht. Und da unten ist auch ein Spielplatz, ne? Da ist der Main, da kann man schön Fahrrad fahren. Über die Spendenplattform GoFundMe will der Arzt die Zukunft des Jungen finanziell stützen. 50.000 € sind das Ziel. Immerhin sind schon über 24.000 zusammengekommen. Denn Ali muss stark sein, denn sein Vater hat eine unheilbare Krebserkrankung. Wie es für ihn weitergeht, unklar. Der Unterschied jetzt zu der Unterkunft, wo ihr vorher wart und hier, ist das für dich schon ein spürbarer Unterschied? Ja, besser, ein größerer Raum und Zimmer. Ja, ich habe ein Zimmer alleine und er hat noch ein Zimmer alleine, weil da hatten wir, ein Zimmer war zu klein. Ali ist ein Junge, der seine Mutter im Irak tot zurücklassen musste, sein Vater sterbenskrank. Was der 14-Jährige schon alles mitmachen musste, kann sich kein Mensch vorstellen. Für ihn zu kämpfen, ihm Bildung, eine Zukunft und ein Dach über dem Kopf zu ermöglichen, das ist das Ziel des Offenbacher Arztes. Der Junge ist stark, der ist fit und ich glaube, jetzt in seinem Lebenslauf sind keine Grenzen gesetzt.